Ich freue mich sehr, dass Sie heute Morgen den Weg hierher gefunden haben, um ein bisschen mehr über das Regiorat Stuttgart von mir zu erfahren. Mein Name ist Ralf Meyer-Geißer. Ich bin der Gesamtkoordinator von Regiorat Stuttgart und im Hauptberuf Abteilungsleiter im Stab des Oberbürgermeisters von der Landeshauptstadt Stuttgart und verantworte dort den Bereich nachhaltige Mobilität. Und da ist als kleine Sonderaufgabe das Thema Regiorat bei mir hängen geblieben, nachdem ich kurz nach meinem Wechsel zum damaligen OB Kuhn die Ausschreibung zum Regiorat Stuttgart gemacht habe. Und ja, soweit kurz zur Vorgeschichte. Was ist Regiorat? Regiorat ist ein interkommunales, regionsweites, stationsgebundenes Fahrrad-, Pedelec- und Lastenradverleihsystem. Es ist ein interkommunales System, das heißt, es haben sich Kommunen zusammengeschlossen. Diese interkommunale europaweite öffentliche Ausschreibung habe ich bereits erwähnt. An dieser haben sich damals 80 Kommunen beteiligt aus dem Gebiet der Region Stuttgart. Davon haben bereits 20 mit dem Ausschreibungsstart gesagt, jawohl, wir wollen das Regiorat Stuttgart machen. Weitere 60 haben gesagt, als sogenannte Optionskommunen, ich kann mir das vorstellen, haben aber noch keine feste Zusage in der Ausschreibung gemacht. Gewinner und demnach heutiger Betreiber, ich sage auch gern Dienstleister, war die Deutsche Bahn Connect GmbH. Das heißt, sie ist eine Tochtergesellschaft der großen Bahn. Sie ist für die Bereitstellung, das Equipment, den Betrieb, die Wartung, die Relokation, also im Prinzip für alles verantwortlich. Gestartet sind wir am 1. Mai 2018 und haben mittlerweile mehr als 50 gleichberechtigte kommunale und private Partner und sind nach wie vor offen für weitere Kommunen, Kooperations- und Werbepartner. Wir haben mittlerweile 1000 Fahrräder und 700 Pedelecs und insgesamt 35 Lastenräder. In mittlerweile 270 sind wir mittlerweile Stationen. Ich sagte bereits, es ist ein automatisiertes, selbsterklärendes Entleih- und Rückgabesystem. Die Fahrräder werden in einer Station, da komme ich gleich nochmal dazu, abgestellt und die Pedelecs werden in diesen Stationen auch vollautomatisch geladen. Das heißt, nicht wie bei den Scootern, die überall rumstehen, dass da jemand hinfahren muss. Nein, in diesem sogenannten Anschlussseil, das man unten im Bild links leicht sieht, ist gleichzeitig die Ladung mit verbunden. Das heißt, wenn das Pedelec an der Station, an einer sogenannten festen Station angeschlossen wird, dann wird es gleichzeitig geladen. Wir haben zwei verschiedene Stationsarten, die ich Ihnen hier bildlich dargestellt habe. Einmal eine sogenannte feste Station, das ist die bereits angesprochene linke Station. Da gibt es dieses Anschlussseil. Im Vordergrund sehen Sie das Terminal. Dort findet der Kunde Informationen zum Regiorat Stuttgart am Bildschirm. Und auf der rechten Seite finden Sie eine sogenannte virtuelle Station. Das sind Stationen, ich sage auch immer gerne ein bisschen spaßig, die sehen ähnlich aus wie ein Behindertenstellplatz, nur dass sie halt für Fahrräder da sind. Da gibt es eine Bodenmarkierung, wo das Logo vom Regiorat drauf ist. Es gibt ein Schild, das auf die Station hinweist. In der Nähe dieser Station ist eine Funkbox installiert, die den Rädern vorgaukelt, sie wären in einer Station und können dort zurückgegeben werden. Selbstverständlich können an dieser Stelle auch die Räder wieder entliehen werden. Nächstes Stichwort entliehen. Sie können die Räder entleihen, entweder über die Polygo-Card, das ist die Mobilitätscard, die ungefähr 500.000 Leute in der Region bereits im Geldbeutel haben, über die App, seit Sommer letzten Jahres auch über einen QR-Code und von Anfang an über das Telefon. Sie müssen sich einmalig registrieren unter regioratstuttgart.de.
oder in der App, oder das können Sie auch natürlich telefonisch machen. Damit man mal ein Bild bekommt, wie weit die Ausdehnung mittlerweile ist, habe ich Ihnen dieses Bild mitgebracht. Die Punkte sind, sage ich mal, großteils die Stationen. Ich lege aber nicht meine Hand ins Feuer, ob tatsächlich auch alle Stationen einen Punkt in dieser Karte gefunden haben. Ich habe Ihnen gesagt, wir sind mittlerweile über 50 Kommunen, es sind 2 Landkreise, 2 Universitäten, die Messe Stuttgart und der Flughafen Stuttgart. Am Westausgang ist eine Station und im Parkhaus hier gleich am Haupteingang zum Terminal 3 und 4 finden Sie ebenfalls eine Station. Wir haben vor, bis zum Sommer diesen Jahres auf rund 300 Stationen anzuwachsen. Das ist auch zunächst der Endausbau, den wir dann haben werden. Der Vertrag mit unserem Dienstleister läuft bis Ende 2026. Danach, oder genauer gesagt davor, wird natürlich wieder eine Ausschreibung stattfinden und dann können wieder neue Stationen und neue Kommunen noch dazukommen. Ich habe Ihnen auch mal eine Beschreibung des Rades mitgebracht. Vielleicht kennen Sie das Rad schon, es ist ein sehr stabiles Rad, muss es natürlich auch sein, wenn alle halbe Stunde ein neuer Mensch drauf sitzt. Es muss intuitiv bedienbar sein. Wir haben einen höhenverstellbaren Sattel zwischen 1,50 Meter und 2 Meter. Personen können da gut drauf fahren. Ich fahre regelmäßig und habe fast das Gardemaß im oberen Ende erreicht. Und die Federung funktioniert über die Reifen, die auch letztendlich insofern unkaputtbar bzw. unplattbar sind, wenn man sie nicht mutwillig aufschneidet, sodass unterwegs in aller Regel keine Panne passieren dürfte. Wir haben dieses besagte Schloss, das ist quasi die eine Hälfte des Hirns dieses Fahrrad. Über das Schloss, sagte ich bereits, beim Pedelec funktioniert die Ladung. Über dieses Schloss funktioniert aber auch die Verbindung zwischen der Station und dem Regiorad. Ja, wozu nutzt man das Regiorad? Ist es natürlich klassisch die letzte Meile, wie wir Verkehrswissenschaftler sagen, also die Fahrt zwischen dem ÖPNV und meiner Arbeitsstelle, der Universität, der Schule. Sie ist aber auch, und deswegen bin ich heute hier, das Thema Tourismus, das Thema Einkaufen, das Thema Gruppenausflüge, komme ich am Schluss noch gern noch mal drauf. Und natürlich für die Menschen, die sich in einer Großstadt bewegen, nämlich diese kurzen, spontanen Fahrten von A nach B. Ich springe geschwind aufs Rad, was bei mir beispielsweise vom Rathaus ist, und damit fahre ich halt geschwind zu einer Besprechung im Bosch-Areal. Wir wollen mit dem Regiorad, wie ich bereits gesagt habe, das Thema Anschlussmobilität sicherstellen. Wir wollen eine Alternative bieten zu anderen Verkehrsmitteln, insbesondere natürlich zum Auto. Es ist eine ideale Ergänzung. Ich war gestern hier auf der Messe an unserem Stand in der Halle 9. Und dann kamen auch immer wieder Leute auf uns zu, die gesagt haben, ja, ich habe ja ein Rad. Und dann sage ich, ja, das finden wir klasse. Und was machen Sie mit Freunden, die Sie besuchen? Ich gehe davon aus, die bringen ihr Rad nicht mit. Ja, stimmt, mit denen können wir keinen Ausflug machen. Sage ich, genau. Und deswegen gibt es das Regiorad, weil genau für diese Menschen können Sie bis zu 4 Räder gleichzeitig mit einem Account ausleihen. Radfahren, das ist so eine Begleiterscheinung, hat weniger was mit Regiorad zu tun, ist natürlich gesund und es ist eine Fortbewegungsart, die, wenn man nicht gerade mit aller Gewalt bergauf fahren muss, gewisse Glückshormone ausschüttet, die auch eine Weile nachhalten. Durch die Betreiberschaft der DB Connect, die ihre eigene Dachmarke hat mit Call a Bike, haben Sie natürlich die Möglichkeit, als angemeldeter Regiorad Stuttgart Kunde auch in allen Call a Bike Systemen und in allen Systemen, die die Bahn an sich quasi als Betreiber hat, so beispielsweise das Lidl Bike in Berlin oder das Stadtrad Hamburg,
dort auch ebenfalls mit dem Regiorad Stuttgart-Account zu fahren. Ich werde ja auch immer wieder gefragt, warum haben wir Pedelecs bei uns im System? Da muss ich sagen, mittlerweile, ich bin von Haus aus ein fauler Hund und ich genieße die Nutzung des Pedelecs sehr. Seit ich Pedelec fahre, ich wollte das schon viel, viel früher machen, nur da hat es irgendwie komisch ausgesehen, wenn ein junger Mann auf einem Pedelec sitzt. Mittlerweile darf ich mir das in Anführungszeichen leisten. Und wenn Sie die Topografie von Stuttgart sehen, wir haben allein in Stuttgart 340 Höhenmeter, die zu überwinden sind. Ich sage immer, in Stuttgart geht es gefühlt entweder rauf oder runter. Und wenn Sie runtergefahren sind, müssen Sie irgendwann mal zwangsläufig wieder rauf. Da kommt Ihnen das Pedelec sehr zu Pass. Wir wollen aber auch mit dem Regiorad Stuttgart, deswegen heißt es ja Regio, die Region bedienen. Und die Region ist natürlich weitläufig in Stuttgart. Wir haben 179 Kommunen in Stuttgart. Und natürlich über die weiteren Distanzen ist natürlich die Fahrt mit einem Pedelec, mit einer elektronischen Unterstützung deutlich angenehmer. Und deswegen sind wir hier auf der Messe und heute hier bei dieser Konferenz. Wir wollen natürlich neue Kundenkreise erschließen, nämlich das Thema Touristen, Ausflügler. Und, was man nicht unterschätzen darf, das Thema ältere Personen, die gerne noch Fahrrad fahren würden, aber eben mit dem Fahrrad an sich ein Stück weit an ihre Grenzen kommen. Was man auch nicht unterschätzen darf, ist das Thema Erprobungsfahrten. Sie kriegen heute bei einem Händler maximal für eine Viertelstunde ein Fahrrad und können dann damit einmal um den Block fahren und sollen dann eine Kaufentscheidung treffen für ein Fahrrad für 3, 4, 5, 6, 7.000 Euro. Ich glaube, das will niemand machen. Und da geben wir gerne Unterstützung, indem die Leute immer wieder zu unterschiedlichen Einsatzzwecken sich ein Pedelec im Regiorad Stuttgart ausleihen können, um dann wirklich eine gute Entscheidung treffen zu können. Ist das Pedelec wirklich was für mich? Brauche ich vielleicht wirklich ein eigenes oder bleibe ich, was uns natürlich auch gut tut, im Regiorad Stuttgart? Was machen wir mit dem Regiorad Stuttgart für Ausflügler? Warum sind wir hier auf der Messe? Wir möchten den Menschen auch das Regiorad für ihre Freizeit, für ihren Kurzaufenthalt, für ihren Urlaub in der Region Stuttgart ans Herz legen. Deswegen, hier vorne liegen Flyer, haben wir Tourenprogramme, Ausflugstipps entwickelt, die immer von einer S-Bahn-Station starten und auch Zwischenstationen der S-Bahn angeben, falls man eine beispielsweise auf 70, 90 Kilometer angelegte Tour eben bereits nach 20 Kilometer beenden will. Und das ist, glaube ich, das, was man, sage ich mal, sehr niederschwellig in einem solchen interkommunalen Verleihsystem anbieten kann. Wir haben natürlich diese Touren gespickt mit Sehenswürdigkeiten, weil genau das ist natürlich das, was die Touristen sehen wollen, aber auch, und das darf man nicht unterschätzen wieder, was die hier wohnenden Menschen auch ihren Gästen zeigen wollen oder selber sehen wollen, weil oft ist es so, man kennt sich in Paris besser aus als im Nachbarort. Das ist, glaube ich, auch eine gute Erkenntnis. Wir haben kurze Strecken, wir haben lange Strecken bei uns im Angebot, so wie man es will. Und jetzt komme ich so ein bisschen zu den Highlights des Regiorad Stuttgarts. Wir haben für die Kurzstrecken sogenannte Freiminutenregelungen in dem sogenannten Polygo-Tarif. Das ist diese Karte, die ich vorhin schon erwähnt habe. Und wenn Sie diesen Tarif gewählt haben, haben Sie von jeder Fahrt mit dem Fahrrad 30 Minuten, die ersten 30 Minuten kostenlos. Beim Pedelec sind es die ersten 15 Minuten. Und wenn Sie wissen, wie schnell man mit dem Pedelec unterwegs ist,
wissen Sie, was für eine Strecke Sie damit zurücklegen können. Und ich sage immer, der gemeine Schwabe hat so vielleicht mitunter auch nur mit einem Augenzwinkern die Möglichkeit, sich einen ganzen Tag mit Regiorad Stuttgart fortzubewegen, indem er immer nach 29 Minuten wieder eine Station gefunden hat, wo er das Rad wechselt und dann wieder neu startet. So sieht dieses Tourenprogramm aus. Ich habe es Ihnen aufgelegt. Sie finden das auch im Internet. Wir entwickeln das immer ein Stück weit weiter, zusammen mit dem Verband Region Stuttgart, der uns an dieser Stelle, möchte ich es ausdrücklich erwähnen, auch finanziell unterstützt, indem er beispielsweise solche Kampagnen mitfinanziert. Deswegen ist auch das Logo vom Verband Region Stuttgart draußen. Und wir verbinden das natürlich auch, insbesondere dieses Jahr zum ersten Mal, mit dem Thema Wirtschaftsregion, in dem Wirtschaftszentren interessante Firmen gezeigt werden im Hinblick auf Studierende, die sich, mein Sohn ist beispielsweise gerade in so einem Alter, noch nicht wirklich orientiert haben, was sie denn wirklich nach ihrem Studium machen wollen, dass sie zu interessanten Unternehmen kommen. Wir haben die Touren immer schön beschrieben, haben den nette Namen gegeben und wie gesagt bereits, Sie können die Touren immer wieder unterwegs beenden, wie es Ihnen passt, entweder wenn Ihnen das Regenwetter quer gekommen ist oder wenn Sie feststellen, da ist so ein toller Biergarten, hier bleiben wir wollen jetzt nicht mehr weiter radeln. Sie finden dieses Tourenprogramm, wie ich bereits gesagt habe, auch im Internet. Dort finden Sie dann auch Höhenangaben, also beispielsweise, was ich hier rausgesucht habe, sehen Sie eine schlaue Tour, in der Sie immer nur bergab fahren können. Ich empfehle den Leuten auch dann immer, suchen Sie sich eine Tour raus, wo Sie morgens mit der S-Bahn hinfahren und dann quasi langsam bergab rollend wieder zu Ihrem Ziel kommen. Es gibt aber auch Leute, wie ich es vorhin schon erwähnt habe, die fahren lieber erst mal los und hören dann auf, so weit wie sie gekommen sind. Das ist für mich ist eine Mentalitätsfrage. Wir haben, wie gesagt, beispielsweise Ludwigsburg mit drin, das ist der Landkreis, in dem ich wohne. Ich glaube, wenn Sie jemand aus dem Landkreis Esslingen oder Göppingen oder aus dem Rems-Murr-Kreis haben, die wissen nicht mal, dass beispielsweise in Ludwigsburg der Barock-Weihnachtsmarkt eines der schönsten Weihnachtsmärkte von Stuttgart ist, geschweige denn, was man hier mit dem Fahrrad alles erkunden kann. Als nächstes das Thema Tarife. Das ist immer das Interessante, denke ich, auch für den Nutzer. Und wenn Sie links außen den Polygo-Tarif sehen, den ich bereits erwähnt habe, mit den Freiminuten, haben Sie hier eine minutengenaue Abrechnung von 4 Cent pro Minute für das Fahrrad, von 6 Cent pro Minute für das Pedelec und 8 Cent pro Minute für das Lastenrad. Und jetzt kommt's, alle unsere Tarife sind nach oben hin gedeckelt. Das heißt, wenn Sie in diesem Minutentarif beispielsweise mit dem Fahrrad die 7-Euro-Marke erreicht haben, bleibt die Uhr stehen, nicht die Uhr stehen, bleibt der Preis stehen, die Uhr läuft weiter. Diese 7 Euro zahlen Sie nur für 24 Stunden, also nicht für den Tag, sondern für 24 Stunden. Im Basistarif gehen dann die Centpreise ein bisschen nach oben. Und jetzt kommen wir zu den Touristen, die natürlich keine Jahresgebühr zahlen wollen, weil die sind genau einmal da. Die zahlen dann 10 Cent pro Minute, aber maximal 9 Euro für 24 Stunden. Das Pedelec kostet 16 Euro die Stunde. Und ich glaube, wenn Sie Tourist sind, geben Sie gern für 24 Stunden für ein Pedelec 16 Euro ab. Ich glaube, günstiger kann man sich individual in einer Stadt in der freien Luft nicht mehr bewegen. Die Freiminuten hatte ich bereits erwähnt. Das ist eher für die Menschen gedacht, die regelmäßiger unterwegs sind.
in Stuttgart, und ich betone an dieser Stelle auch, diese Freiminuten kriegen Sie zwar mit der Poligo-Card, aber diese Poligo-Card können Sie sich kostenlos anfordern bei unserem Dienstleister. Der kommen zwischen 3 und 5 Tage, haben Sie die Karte dann da und können diese dann nutzen. Das nächste Highlight vom Regiorat Stuttgart ist der sogenannte Übernachttarif. Der war ursprünglich gedacht als sogenannte Anschlussmobilität. Sie kommen in die Region, wohnen in der Region und Ihr Bus ist weg und Sie müssten sonst 1 Stunde warten auf den Bus. Dann haben wir gesagt, nee, hier gibt es eine Alternative. Du nimmst das Fahrrad oder Pedelec, fährst damit zu dir nach Hause. Ich sage auch immer ganz salopp, das Rad schläft dann bei dir zu Hause und am nächsten Morgen bis 9 Uhr bringst du das Fahrrad wieder zurück. Und dann zahlst du genau für diesen Spaß 1,50 €. Ich glaube, für 1,50 € muss man niemand zu Hause anrufen oder einen Freund oder eine Freundin bemühen, dass sie einen abholen. Dann nehmen wir doch lieber das Fahrrad. Was wir auch als besondere Tarifbestimmung haben, zielt eher weniger auf die Touristen, mehr auf die hier wohnende Bevölkerung, ist die Tatsache, dass wir deutschlandweit das erste Fahrradverleihsystem sind, in dem Jugendliche bereits ab 14 Jahren selbstständig mit einem eigenen Account die Fahrräder und Pedelecs nutzen können. Diese Idee kam mir, indem ich an mich selber zurückgedacht habe, wo ich Jugendlicher war und was will man auf jeden Fall mit 15 haben als erstes, den Mofa-Führerschein und ein Mofa, wenn man auf dem Land aufwächst. Nur diese Menschen, diese jungen Menschen, die quasi einen Mofa-Führerschein haben, die kriegen sie dann nicht mehr auf das Rad. Wenn ich sie aber gewonnen habe für das Pedelec, für das Regiorat Stuttgart, ist die Wahrscheinlichkeit deutlich größer, dass sie bei uns bleiben. Was wir ebenfalls, und das ist eine sehr, sehr komfortable Lösung haben, ist eine sogenannte Reservierungsfunktion. Das heißt, Sie können beispielsweise aus der Straßenbahn, aus der S-Bahn heraus ein Rad sich reservieren, damit Sie auf jeden Fall sicher gehen können, wenn Sie an dieser Station, wo Sie aussteigen wollen, ein Rad nehmen wollen, dass Ihnen auch ein Rad zur Verfügung steht. Und die letzte Besonderheit, die wir insbesondere für Firmen, für Unternehmen, aber auch für Gruppen haben, ist die sogenannte Gruppenbuchung. Sie können bis zu 15 Räder bestellen an eine von Ihnen frei gewählte Station und diese Räder werden Ihnen dort abgestellt. Sie kriegen einen Servicecode, mit dem Sie die Räder ausleihen können und Ihre Mitradelnden können diese Räder dann an jeder x-beliebigen Station, wie überall auch, zurückgeben und das nach einem tollen Event, nach einem tollen Fahrradausflug, wie gesagt, in der Gruppe. Wir haben seit Sommer letzten Jahres eine neue App, die wir, wie wir finden, sehr gelungen ist. Und mit dieser Änderung auf diese neue App haben wir auch den QR-Code, den ich bereits erwähnt habe, eingeführt, mit dem Sie jetzt noch viel schneller das Rad ausleihen können. Aber es geht natürlich auch weiterhin die Poligo-Card und die Ausleihmöglichkeit mit dem Telefon. Was Sie in der App sehen, ist eine minutengenaue Ladestandsanzeige. Das heißt, Sie wissen ganz genau, das Rad, was Sie sich jetzt reservieren, hat den Ladestand von so und so viel Prozent. Was wir ebenfalls machen können, ist, Sie können die Reservierung auch stornieren. Das war bisher nicht möglich. Wenn Sie also aus Versehen auf den Reservierungsbutton gekommen sind, hatten Sie das Rad quasi gekauft. Wir haben diese Quernutzung, die ich bereits vorhin erwähnt habe, dass Sie beispielsweise in Hamburg, in Berlin, in Köln auch die anderen Räder von der Deutschen Bahn nutzen können. Die funktioniert jetzt mit unserer Regiorat-App auch. Und wir haben noch 10 besondere Stationen, die sogenannten Indoor-Stationen, die aus einem anderen Verleihsystem kamen, die wir integriert haben. Da haben wir jetzt auch die Türöffnung dieser Häuser, sage ich immer,
in die App integriert, was natürlich die Ausleihe wieder deutlich leichter macht. Auf unserer Website finden Sie natürlich alle diese Angebote, die ich Ihnen gerade vorgestellt habe. Sie können die entweder zu Hause bereits im Vorfeld von einer Reise, von einem Aufenthalt in Stuttgart in der Region sich angucken. Sie können das natürlich auch auf der App machen. Was auch neu ist und insbesondere bei Familien sehr beliebt ist, es ist die Ausleihe eines Lastenfahrrades. Mit unserem Lastenrad können Sie 3 Kinder bis zu einer Größe von 1 Meter transportieren. Da sind Kindersitze drin, beziehungsweise sind 3-Punktgurte drin, wo Sie die Kinder befestigen können. Und es ist trotzdem noch genug Platz, um ein Ausflugsgepäck mitzunehmen. Dann haben Sie einen Ausflug in der Region. Einzigster Wermutstropfen dieser Lastenrad-Ausleihe ist, Sie müssen das Lastenrad tatsächlich entgegen allen anderen Gefährten wieder an die gleiche Station zurückbringen. Hier habe ich Ihnen die 25 E-Lastenradstationen aufgeführt. Diese verteilen sich auf Stuttgart und die Region. Die Ausleihe hätte ich Ihnen gerne jetzt gezeigt im Internet per Video. Da gibt es ein tolles Video dazu. Da muss ich leider passen, weil die Internetverbindung hier drin nicht gewährleistet ist. Aber ich glaube, es reicht auch eine Beschreibung von mir. Sie müssen lediglich die Karte auf den Kopf legen des Rades oder mit Ihrem Smartphone den QR-Code scannen, dann die Schlosstaste drücken, dann springt das Schloss auf. Ich demonstriere es auch gerne an unserem Stand drüben in der Halle 9. Sie können eine Pause machen, da gehen Sie das Ganze rückwärts. Sie wecken das Rad am Kopf, drücken die rote Taste, machen den Riegel runter und dann fragt Ihnen Sie das Rad, wollen Sie eine Fahrpause machen, dann wählen Sie Ja. Beim nächsten Mal, wenn Sie von der Eisdiele rauskommen, leihen Sie das Rad wieder ganz normal aus. Es gehört Ihnen in dieser Zeit auch und die Rückgabe funktioniert ähnlich. Das wäre das Video gewesen. Insofern bin ich mit meinem Vortrag jetzt am Ende und freue mich, wenn Sie irgendwelche Fragen noch offen haben. So, die sind alle gerade verschwunden. Ein Zwiegespräch, das ist ja auch nicht schlecht. Dann kann ich einfach losschießen. Genau. Sagen Sie mir noch mal, was ist denn jetzt tatsächlich neu? Die Touren sind neu. Ja. Wann sind die konzipiert worden? Oder seit wann gibt es dieses Programm? Also diese Touren sind konzipiert worden jetzt für den Frühjahr. Jetzt fürs Frühjahr? Also die sind quasi jetzt erschienen? Genau. Und was ist ansonsten noch neu? Neu sind quasi gefühlt jeden Monat neue Städte und Kommunen, die dazukommen. Die sehen Sie auch, wenn Sie dieses Fallplan aufmachen, dass Sie in dem Fallplan, was vom letzten Jahr ist, noch grau sind. Die haben eine andere Farbe. Und wenn Sie dann quasi in die App gucken und feststellen, dass es da plötzlich Räder gibt, dann sind die quasi neu. Das heißt, wer kommt jetzt in Kürze dazu? Muss ich völlig passen. Da stehe ich völlig auf dem falschen Fuß. Die sind da markiert. Die sind in diesem Plan markiert grau. Die sind grau, das heißt, die kommen jetzt in Kürze. Genau. Links oben, links, Entschuldigung, von Ihnen aus gesehen rechts oben. Da ist Rudersberg, Welzheim, Weisau. Genau. Was ist das hier? Schweigheim, Korb. Genau. Die kommen jetzt in Kürze Dazu. Die kommen bis zur Fahrradsaison dazu. Okay. Und das waren die damals bei Drucklegung, die Kommunen, wo klar war, dass sie noch kommen. Es gibt aber noch weitere Kommunen, aber da muss ich wirklich passen. Es gibt aber auch Kommunen, die wieder aufgehört haben. Eine dürfte Sie ganz besonders schmerzen, das ist nämlich Freiberg. Richtig. Die bereits aufgehört haben? Oder Die quasi zum Jahreswechsel aufgehört haben. Die Kommune, aber, da kommt ein ganz großes Aber, ich konnte die Station am Bahnhof retten, also Freiberg ist nicht draußen. Aber die Finanzierung durch die Stadt ist... Die Stadt ist aus der Finanzierung draußen. Ich habe einen Sponsor gefunden, der die Station
in Freiberg am Neckar am Bahnhof finanziert, also den kommunalen Anteil übernimmt. Okay. Wie ist denn das? Wir sind nach wie vor. Also Ja, alles gut. Die Finanzierung ist Region, Kommunen, richtig? Die Finanzierung ist ausschließlich Kommunen. Ich sage immer, ich bin von Haus aus Kommunaler. Wer bestellt, bezahlt. Also derjenige sagt, ich will eine Station, der bezahlt dann den sogenannten kommunalen Abmangel. Der ist aus dieser Abschreibung, die ich vorhin erwähnt habe, klar definiert, auf den Cent genau. Da gehen dann Einnahmen ab, da gehen Werbeeinnahmen ab, da gehen Fahreinnahmen ab. Und da gehen, jetzt kommen wir zu dem von der einzigsten Quersubventionierung, da gehen die Freiminuten für die Pedelecs ab, weil die zahlt der Verband Region Stuttgart. Die Freiminuten für die Pedelecs? Genau. Also bisher war es so, ursprünglich war es so konzipiert, dass es nur Freiminuten gibt für die Fahrräder. Und die waren von Anfang an eingepreist in das Angebot der Bahn. Also die Bahn wusste bei Angebotsabgabe, dass sie 30 Minuten lang die Fahrgäste im Polygo-Tarif kostenlos transportieren muss, sage ich mal. Das wusste sie. Und bei den Pedelecs hat man gesagt, machen wir das nicht. Da hatten wir nach wie vor einen sehr attraktiven Preis. Und die Region hat vor 1,5 Jahren beschlossen, dass sie gerne auch den Leuten das Pedelec schmackhaft machen will. Das sage ich gleich noch was dazu, was die Folge war. Und finanziert deswegen die ersten 15 Minuten der Fahrt. Da allerdings die Fahreinnahmen dieser 15 Minuten aufgeteilt werden mit einem klargelegten Schlüssel zwischen der Bahn und den Kommunen, kriegen quasi gedanklich die Kommunen vom Verband Region Stuttgart über die Bahn Geld für diese 15 Minuten. Das ist so ein bisschen kompliziert, aber ich glaube, wenn ich sage, den Abmangel, also einfach für die Stationen zahlen die Kommunen selbst, dann, ich glaube, dann... Ist alles gesagt. Ist alles gesagt. Und wie gesagt, die Höhe des Abmangels ist einerseits definiert. Also es ist nicht so, dass es ein Überraschungspaket ist. Über diesen Preis hat jede Kommune entschieden. Das wurde ihnen gesagt, also von der Verwaltung. Und von diesem Preis wurde einen Preis X abgezogen, nämlich die Einnahmen. Irgendwas wollte ich Ihnen gerade noch erzählen. Wo war ich denn? Weg. Sie kommen wahrscheinlich wieder zurück. Das heißt, es wird weiter ausgebaut. Das grundsätzliche Ziel ist ja auch, dass man da auch übernimmt. Also das ist ja aber das sehen Sie ja in dem Plan schon, dass wir das Land schon relativ breit mit drin haben. Das heißt, Sie haben ja im Oktober, glaube ich, im Verkehrsausschuss berichtet, auch die Ausleihzahlen, die nicht rosig sind, ja, die auch massiv runtergegangen sind in der Corona-Zeit. Das heißt, sind es die Touristen eine Klientel, die man jetzt einfach verstärkt angehen möchte, um da einfach auch mehr Potenzial rauszuholen? Wir haben im Prinzip 3/4 Zielgruppen. Eine davon sind die Touristen und die am meisten eingebrochen sind, was ich im Verkehrsausschuss gesagt habe, sind die Berufspendler. Jemand, der im Homeoffice sitzt, braucht für die letzte Meile weder bei sich zu Hause noch an seinem Arbeitsort ein Fahrrad. Und da gilt es, neue Berufspendler zu gewinnen. Da ist das Thema Studierenden. Ich sage immer, jeder übt ein gewisses Verkehrsverhalten ein. Und wenn er entweder den Wohnort oder den Arbeitgeber wechselt, denkt er über seine Mobilitätskette nach. Und wenn wir da den Schlüssel finden, den Türöffner finden, an diesen Kunden zu kommen, ihm zu erklären, dass er das Regiorat Stuttgart in seine Mobilitätskette integriert, haben wir gewonnen. Aber haben die
Sinne ausreichend wahrgenommen? Ja. Ja? Ja. Das sieht man, und genau das wollte ich Ihnen vorhin sagen, mit diesen 15 Minuten frei beim Pedelec. Die Bahn hat sich, bevor dieses Angebot von der Region kam, geziert zum Anfang der Corona-Zeit mit mir oder mit uns eine Freiminutenregelung zu vereinbaren, um die Leute aufs Regiorad zu kriegen. Wir haben im April und Mai 2020, wollte ich sagen, komm, wir machen aus der halben Stunde Fahrradfahren, machen wir eine Stunde umsonst. Und wir machen das Pedelec eine Viertel oder halbe Stunde umsonst, dass die Leute aufs Fahrrad gehen, weil sie Angst gehabt haben, Klammer auf, im ÖPNV. Man muss sich ja, war ja völlig abstrus diese Zeit damals. Und die Bayern hat damals gesagt, wer zahlt mir denn diesen Ausfall? Und da habe ich gesagt, der Ausfall wird kompensiert durch mehr Fahrten, die wir haben. Und bereits nach einer Woche war die Bahn hellauf begeistert von dieser Idee, weil die Leute eben nicht, wie sie angenommen haben, nur die Viertelstunde fahren, sondern eine Stunde gefahren sind. Und am Wochenende, und das kommen wir zu den Touristen, und daran erkennen wir den Touristen, am Wochenende die Zahlen stabil waren, jeden Tag, jedes Wochenende weiter nach oben gegangen sind. Und dann kommen wir zum Thema Ausflügler, das sind die Leute hier aus der Region, die in den Nachmittag- und Abendstunden plötzlich lange Fahrten machen. Also nicht diese klassische Berufspendlerfahrt, sondern... Das heißt, das können Sie abfragen natürlich. Das können wir technisch abfragen. Vor allem auch, wo entliehen wurde, wo wird abgegeben. Das wissen wir sowieso, wo entliehen würde und wo abgegeben worden ist, aber das ist kein Kriterium. Das ist nur ein Indikator, wenn ich natürlich in Kirchheim Tech ein Rad ausleihe und in Stuttgart abliefere, dass das nicht unbedingt eine Pendelfahrt ist, darüber sind wir uns, glaube ich, einig. Die kann man relativ leicht zuordnen. Wenn aber jetzt jemand in Stuttgart Mitte ein Rad ausleiht für 6 Stunden und in Stuttgart wieder zurückgeht, weiß ich nicht, was er damit gemacht hat, weil wir haben kein GPS. Also wir tracken die Kunden nicht, sondern wir haben nur das sogenannte Nahfunk. Das heißt, das Rad meldet sich erst in der Station an, wenn es quasi am Kopf geweckt wird. Das heißt also, habe ich das richtig verstanden, mit der touristischen Ausnutzung von Regiorad sind Sie zufrieden? Also es geht immer mehr, das ist keine Frage, aber es ist nicht so, dass wir diese Zielgruppe nicht erreichen. Das heißt, diese massiven Einbrüche, das war glaube ich zu 2019 gleich 50%. Fast 50%, je nach... Das sind die Berufspendler? Ausschließlich. Ausschließlich? Nahezu ausschließlich. Okay. Natürlich haben Sie in Zeiten, wo Sie sich nicht mal zu zweit treffen durften, natürlich auch Einbrüche im Tourismus. Es fand ja auch im Jahr 2020 oder auch 2021 noch nicht wirklich ein Tourismus statt. Das können Sie an den Übernachtungszahlen ablesen, die ebenfalls völlig im Keller sind. Und wenn natürlich keine Touristen da sind, brauche ich mich nicht beschweren, dass keine Touristen auf dem Rad sitzen. Ja, aber ich meine, also Sie wollen ja, sagen wir mal so, also Touristen, vieles ist ja auch tatsächlich von den Leuten, die hier leben, dass sie sagen, jetzt nehmen wir uns mal ein Rad und machen, also nicht Touristen von außerhalb, sondern einfach Leute, die sagen, jetzt fahren wir mal durchs Remstal. Auch, aber das buche ich unter Ausflügler. Okay. Das ist nämlich ein anderes Vokabular dafür. Und die Touristen sind wirklich die Leute, die gezielt nach Stuttgart kommen, aus eigenem Antrieb, also hier nicht Verwandte besuchen. Das, was ich vorhin gesagt habe, von wegen, wir haben 2 Räder, aber wenn unsere Freunde kommen, leihen wir denen halt 2 aus dem Regiorad aus. Dafür habe ich den Account. Die sind nicht damit gemeint. Touristen sind Leute, die ganz gezielt in die Region kommen, ob nach Besigheim, ob nach Ludwigsburg, ob nach Stuttgart. Sie haben ja vor allem auch im Verkehrsausschuss, und ist auch viel darüber geschrieben worden, über andere Probleme berichtet. Ersatzteilmangel,
Personalmangel, Vandalismus. Wie sieht es mit diesen Problemen aus? Also fangen wir mal beim Schwierigsten an, nämlich beim Thema Personal. Das hat die Bahn jetzt sehr gut im Griff über zwei massive Maßnahmen. Die erste Maßnahme ist, ihnen ist tatsächlich gelungen, einiges Personal selbst zu akquirieren und einzustellen, die sie jetzt haben. Und noch offene Stellen haben sie dadurch kompensiert, indem sie zwei größere Fahrradhändler gefunden haben, die den Service für sie machen, die in nennenswerter Stückzahl defekte Räder reparieren. Und damit sind Räder quasi wieder verfügbar. Und wir gehen davon aus, dass zum Saisonstart, sage ich immer, eigentlich ist der 1. Mai, aber für uns fängt der Saisonstart schon im April eigentlich an, wenn der gut ist, vielleicht auch schon im März, dass wieder nahezu alle Räder verfügbar und auf der Straße sein können. Was uns davon ein Stück weit abhalten kann, das wissen wir heute noch nicht, ist der zweite Punkt, den Sie genannt haben, nämlich das Thema Verfügbarkeit von Ersatzteilen. Da ist der Dienstleister auf die Zulieferungsindustrie angewiesen. Sie haben Akquise, dass die Teile kommen. Teile sind auch schon da. Was noch nicht da ist, sind die Anschlussseile, die sehr komplex sind. Ich sagte vorhin, da wird geladen drüber und da warten Sie quasi täglich auf die Lieferung, dass die Stationen wieder mit den Seilen ausgestattet werden. Also da ist jetzt aktuell der größte Nachholbedarf bei den Anschlussseilen. Ja. Ein Beispiel in Stuttgart-Sillenbuch zum Beispiel ist vor einem Jahr, würde ich gefühlt sagen, eine Station errichtet worden. Ich glaube, ich habe da noch keine Räder gesehen. Kann ich mir nicht vorstellen. Kann ich mir nicht vorstellen. Können wir nachher mal gucken in der App. Kann ich mir nicht vorstellen. Also die Räder, also die Stationen werden in Stuttgart eigentlich täglich quasi angefahren, um nach der Station zu gucken, um Räder zu bringen oder zu holen, je nachdem. Also sie machen den Service und beim Service findet auch die Relokation statt. Und die Räder poppen in der App auf, beziehungsweise poppen bei denen im Service auf, wenn sie leer laufen. Wir haben einen sogenannten Service des Leerlaufmanagements und auch das ist quasi automatisiert worden mit der neuen App. Das heißt, die kriegen automatisch eine Rückstandsliste ausgedruckt morgens, wenn tatsächlich Stationen leer gelaufen sind. Und über einen Algorithmus wird quasi versucht, diesen Leerlauf beispielsweise durch eine künstliche Überfüllung der Station zukünftig zu vermeiden. Das heißt, wenn eine Station, wo sonst nur 4 Räder und ein Pedelec den sogenannten Sollbestand bilden, dann kommen dann halt mal 7 Räder hin, um zu gucken, ob quasi im Tagesverlauf es immer noch zum Leerlauf kommt. Also wie gesagt, die Station kann ich, also ich bin auch derjenige, der, wenn ich in der S-Bahn sitze, gucke ich meine Stationen durch, wie es da aussieht, ob sie entweder überfüllt oder leer sind. Aber also du kannst es gerne anschauen, aber ich bin der Meinung, also da ist eine Station gebaut worden vor der BW-Bank in Stuttgart-Sillenbuch an der Kirchheimer Straße und ich kann mich nicht daran erinnern, dass ich da seither ein Rad gesehen habe. Gut, nehme ich mit, aber können wir gerne noch mal gucken. Ich will Sie nicht Lügen strafen, ich will es nur für mich wissen. Das heißt, die eingebrochenen Zahlen, das sind ja, Sie haben das ja berichtet, glaube ich, im Oktober, über den Winter wird sich wahrscheinlich nicht viel getan haben. Richtig. Das heißt, die Zahlen sind, wie sie sind. Richtig. Und wir tun alles, um sie zu verbessern. Um wieder auf den Stand vor Corona und darüber hinaus zu kommen. Das ist unser erklärtes Ziel. Das heißt, das ist die Werbeoffensive für die Ausflügler, für die Touristen? Also in viele Ausführungen, also in Paperform,
auf der Internetplattform in der App. Wie wollen Sie an die Pendler wieder rankommen? Über Kooperationen mit Unternehmen, indem die von sich aus, sie haben allesamt ein sogenanntes Mobilitätsmanagement, ein betriebliches Mobilitätsmanagement, und indem wir dort werben, dass das Regiorat Stuttgart Teil ihres betrieblichen Mobilitätsmanagements sein kann. Und da geht es dann auch um das Thema, ist das Regiorat für große Unternehmen interessant? Steht eine Station, ich sage immer, gefühlt vor dem Werkstor? Ist es interessant dann beispielsweise auch für Mitarbeitende in dieser Firma beispielsweise von der S-Bahn dorthin zu pendeln? Oder, was ich persönlich immer schlau finde, ist quer zu pendeln. Also die Leute, die eine, sage ich mal, ungeschickte ÖPNV-Verbindung haben, weil sie über Eck fahren müssen, dass die einfach die Querverbindung, die direkte Verbindung mit dem Regiorat haben. Das sind meine Zielansätze. Das heißt, da haben Sie jetzt begonnen bereits, ja. Da in den Firmen zu werben? Ja, wir sind im Gespräch, wir sind auch im Gespräch über den VVS, weil, wie gesagt, im Hauptberuf bin ich ja für die nachhaltige Mobilität zuständig, der Landeshauptstadt Stuttgart. Wir waren diejenigen, die das Thema betriebliche Mobilitätsmanagement in Bezug auf den VVS, in Bezug auf die Jahreskarte, ich sage jetzt nicht erfunden, aber weit verbreitet haben, sodass wir heute sehr, sehr viele Unternehmen in Stuttgart haben, die die Jahreskarte eingeführt haben für ihre Mitarbeiter. Und wenn Sie die Zahlen in Stuttgart, der Landeshauptstadt Stuttgart angucken, von 16.000 Beschäftigten haben mittlerweile über 12.000 ohne 49 €, ohne kostenlos 49 €, was unser Oberbürgermeister ja wünscht, eine Jahreskarte abgeschlossen. Wo wir angefangen haben, lagen wir unter 8.000. Und das sind genau solche Themen. Und wenn Sie dann, und das ist auch im Regionalparlament ja auch angesprochen worden, wenn Sie dann noch eine perspektivisch, wohlgemerkt, weit perspektivisch vielleicht sogar eine tarifliche Verbindung haben zwischen dem Regiorat und dem ÖPNV. Wenn Sie also quasi mit Ihrem Jahresabo vom ÖPNV auch das Regiorat weiter nutzen, dann haben die Leute im Kopf viel schneller diese Mobilitätskette quasi in die Richtung programmiert. Okay, das heißt, das Ziel ist jetzt primär erstmal die Vor-Corona-Zahlen. 50% müssen Sie wieder draufsatteln. Und wo sind wir dann? Wo sind wir dann? Zahlenmäßig, was ist da, also wie viele entleihen? Also was ist die Ursprungszahl, also vor Corona gewesen? Ja, das ist immer die Frage, was ist Ihre Bezugsgröße? Ist es eine absolute Zahl oder ist es eine Entleihe pro Rad pro Tag? Das ist immer also verstehen Sie, wenn Sie neue Stationen bauen, da bin ich ganz ehrlich, erhöhen Sie ja das Angebot. Ja, wenn Sie dann trotzdem die gleiche absolute Anzahl von Nutzer haben, fragt man sich ja schon, warum hast du ausgebaut, ne, wenn nicht mehr Leute fahren. Deswegen sprechen wir, die Fachleute, immer gern von Ausleihen pro Rad pro Tag. Und wie waren die? Haben Sie das parat? Die waren bei gut eine Ausleihe, also im Schnitt wohlgemerkt, übers ganze Jahr, also pro Rad, pro Tag, pro Jahr, also immer, wie gesagt, aufs ganze Jahr gesehen, ist quasi das Rad einmal pro Tag ausgeliehen worden. Aber wie gesagt, am 21. März genauso wie am 30. Juni, genauso wie am 24. Dezember. Bei Schnee, bei Regen, bei 40 Grad im Schatten. Das ist auch eine Zahl, die niemand versteht. Das ist nur eine Bezugsgröße. Aber an dieser Bezugsgröße hängt zum Beispiel auch die Verteilung der Fahrgeldeinnahmen. Genau, das habe ich Ihnen so als Bonbon noch mitgebracht, dass Sie
Das sind so diese Aktionen, die wir geplant haben, was das Thema Marketing angeht. Was heißt Tarifaktion? Gibt es da nochmal Verbilligungen? Genau, da gibt es dann für die Schüler gibt's dann einen Gutschein, für die Studierenden gibt es ein Paket dann zum Semesterbeginn. Wir haben in den einzelnen Städten in die sogenannten Neubürgertaschen dann quasi eine Erklärung dazu drin, einen Plan drin und ein Fahrgut und wie heißt das Ding? Ein Code einen Bonuscode, um die Leute dieses wie ich vorhin gesagt habe, bei Wohnortwechsel, bei Beginn einer neuen Lebensphase, dieses Regiorat Stuttgart ihnen schmackhaft zu machen. Wir sind beim Stadtradeln dabei mit einer eigenen Kampagne. Wir haben, was das Thema Lastenrad angeht, in Stuttgart den sogenannten Cargo Bike Day, wo man das Lastenrad promotet, wo junge Familien hinkommen, die sich überlegen, kaufe ich mir ein Lastenrad und dann beispielsweise feststellen, ups, ich habe ja bei mir nebendran ein Lastenrad stehen, will ich haben. Was die allerdings gerne hätten, und das ist eine Schwierigkeit, sie hätten gern die Verlässlichkeit über Tage voraus. Also sie würden gerne für Samstagmorgen um 9 Uhr das Lastenrad heute schon bestellen für den März. Neubürgeraktion zum Beispiel, ist das neu? Oder gab es das bereits? Oder andersrum, was ist denn auf diesem Bild, das ich da jetzt sehe, zum Beispiel auch nochmal so eine neue Offensive? Die Stammstreckensperrung ist es nicht, das weiß ich. Ja, nein, aber die Stammstreckensperrung bezogen auf das Regiorat. Also wir bieten das Regiorat ganz bewusst zur Stammstreckensperrung als Alternative für die eingesetzten Pendlerbusse an. Verstehen Sie, was ich? Wollen Sie offensiv ja, mal bewerben? Wollen wir offensiv bewerben. Also man muss sich immer die Frage ist, welche Brille habe ich gerade auf? Ne? Was auch neu ist, wie gesagt, ist heute der Stand auf der CMT. Wir waren noch nie mit dem Regiorat auf der CMT. Ja, und wir haben auch noch nie eine Uni-Aktion gemacht. Sie heißt zwar 2.0, aber es ist die zweite Aktion bei den Studierenden, aber sie wird einen anderen Ansatz haben, wie die Aktion vorher. Sind Sie da in dieser Radhalle? In der Halle? Wir sind 9, genau. Und da waren Sie jetzt das Ganze, das ist ja inklusive jetzt heute. Ist da dieser, genau. Wie sind da so die Rückmeldungen? Ich war gestern selber einen Dreivierteltag auf dem Stand. Die Rückmeldungen sind durchweg positiv bis hin zu überrascht. Ne? Beispielsweise, da kommt jetzt jemand aus Kerne im Remstal und sagt, oh, bei uns gibt es das nicht. Dann sage ich, doch, bei Ihnen gibt es das auch. Ja, in Rommelshausen am Bahnhof und in Städten am Bahnhof. Ah, das sind die blauen Räder. Und ich sage, ja genau, das sind die blauen Räder. Da laufe ich jeden Tag dran vorbei. Also die Leute haben es doch teilweise nicht so wahrgenommen. Das war so eine Geschichte. Und die anderen waren dann, sagen ja, wir haben das schon gesehen, aber ich bin damit mal gefahren vor 3 Jahren und da habe ich das und das Problem gehabt. Dann habe ich gesagt, ja, probieren Sie es bitte nochmal aus, Problem haben wir beseitigt, dürfte nicht mehr vorkommen. Das sind solche sagen wir mal, erfrischenden und aufweckenden wie soll ich sagen, Situationen. Ganz kurz jetzt nochmal zum für Sie schmerzhaften Fall Freiberg. Gibt es da weitere Kündigungen auch? Was meinen Sie mit weitere Kündigungen? Das waren in der Technik, das hat nichts mit uns. Die haben sich da jetzt nicht lustig gemacht. Ich glaube, die haben sich einen anderen Witz erzählt. Weiß ich noch nicht. Die Kündigungsmöglichkeit läuft noch bis 30.04. Genau. Und wir werden alles dran setzen, dass diese Kündigungen nicht kommen. Zusammen mit unserem Dienstleister. Es ist aber durchaus verständlich, wenn die eine oder andere Kommune kündigt, die beispielsweise nur eine Station haben und keine touristische Entwicklung haben. Verstehen Sie? Hat sich was angekündigt? Gibt es Gespräche diesbezüglich? Ist da
Also es ist so, dass einige Gemeinderäte sensibel sind. Betonung liegt auf sensibel bezüglich ihres Haushaltes und natürlich alle freiwilligen Leistungen auf den Prüfstand stellen. Und dazu gehört natürlich das Regiorat Stuttgart auch. Ich möchte das nicht überbewerten und ich möchte auch verhindern, dass aufgrund, sage ich mal, einzelner individueller Überlegungen der Eindruck entsteht, dass viele Kommunen darüber nachdenken. Ja, also über den Fall Freiberg könnte ich Ihnen viele Informationen liefern, die nichts mit dem Regiorat Stuttgart zu tun haben. Danke.